Sühne Rosenkranz, dringende Verbreitung an alle Sühne Kinder. Zielbekehrung der armen Sünder. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, Deine so sehr geliebten Brot. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, Den Erschaffer von Himmel und Erden, Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, Unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, Geboren durch die Jungfrau Maria, Gelitten unter Pontius Pilatus, Gekreuzigt, gestorben und begraben, Hinappgestiegen in das Reich der Hölle, Am dritten Tag auferstanden von den Toten, Aufgefahren in den Himmel, Er sitzt zurecht in Gottes des Allmächtigen Vaters, Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, Die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten Und das ewige Leben. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, Geheiligt werde dein Name, Zu uns komme dein Reich, Dein Wille geschehe, Wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld, Wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, Sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, Der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns, arme Sünder, Überflutet die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, Der in uns die Hoffnung stärke. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns, arme Sünder, Überflutet die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, Der in uns die göttliche Liebe entzünder. Heilige Maria, Der in uns die Frucht deines Leibesflamme, Der in uns die Frucht deines Leibesflamme, Bitte für uns, arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn Und dem Heiligen Geist. Jesu war im Anfang, Sof jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Vaterunser, der du bist im Himmel, Geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, Dein Wille geschehe, Wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute Und vergib uns unsere Schuld, Wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, Sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, Voll der Gnade, Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern Und gebenedeit ist die Frucht Deines Leibes, Jesus, Der für uns Blut geschwützt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, Bitte für uns arme Sünder, Überflute die ganze Menschheit Mit dem Gnadenwirken, Deine Liebesflamme, Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn Und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, So auch jetzt und alle Zeit Und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, Verzeih uns unsere Sünden, Bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, Führe alle Seelen in den Himmel, Und komm uns vom Irrtum zu befreien. Ewiger Vater, Ich opfere dir auf den Leib und das Blut, Die Seele und die Gottheit, Deines über alles geliebten Sohnes, Unseres Herrn Jesus Christus, Du Sühne. Für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt, Durch sein schmerzhaftes Leiden, Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, Durch sein schmerzhaftes Leiden, Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, Durch sein schmerzhaftes Leiden, Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, Durch sein schmerzhaftes Leiden, Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, durch sein Schmerz auf das Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, durch sein Schmerz auf das Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, durch sein Schmerz auf das Leiden, ab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ewiger Vater, durch das schmerzvolle und unbefleckte Herz Mariens opfern wir das kostbare Blut und die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, um des kostbaren Blutes, Willem. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit, durch die Verdienste deiner heiligen Wunden, Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Mein Jesus, Verzeihung und Barmherzigkeit. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wenn Jesus uns frei macht, dann werden wir wirklich frei. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Jesus, erbarme dich, unser. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Jesus, heile uns, Jesus, rette uns, Jesus, befreie uns. Er sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Bleibt in meiner Liebe. Johannes 15, 9-12. Mein himmlischer Vater, durch deinen Sohn Jesus Christus, durch unseren König der Barmherzigkeit, sende uns deinen Heiligen Geist. Öffne unser Herz in deiner großen Barmherzigkeit. Verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen. Im Glauben, in Frieden, in Liebe. Auf die Fürsprache der seligen Jungfrau Maria. Unsere Königin der Barmherzigkeit, um in dir und mit dir eins zu bleiben. in deiner großen Barmherzigkeit, verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. Heile unsere Schwächen. Erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. In deiner großen Barmherzigkeit verzeih uns unsere Sünden. Heile unsere Schwächen, erneuere unsere Herzen, um in dir eins zu sein. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Ehe es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz, Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. O Jesus, schau auf die Tränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am wenigsten liebt im Himmel. O Jesus, erhöre unsere Beten. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Um der Tränen deiner heiligsten Mutter willen, die sie für uns aufopfert. Oh Jesus, schau auf die Bluttränen jener, die dich auf Erden am meisten geliebt und dich am innigsten liebt im Himmel. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Höre Israel, unser Herr und Gott ist der einzige Gott. Unser Herr Jesus Christus, erhöre unser Gebet. Wir bitten dich, hilf der ganzen Welt, dich zu erkennen, zu ehren und zu lieben. Jungfrau Maria, unsere Königin der Barmherzigkeit, steh uns bei, bitte für uns Sünde. Ihr Allerheiligen, besonders ihr Heiligen unserer Heimat, alle Engel, steht uns bei, bittet für uns. Heiliger Erzengel Michael, kämpfe für uns. Gnadenreiches Jesulein, Kleinkönig der heiligen Liebe, erbarme dich unser. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderlieb. Uns allen deinen Segen gib. Ich hab dich noch nicht gewusst. Ich gehe noch nicht. Ich schluss von ihm. Ich gehe doch, dass du es hier einst. Ciao. Was war ja wirklich Glück. Ich bin, ich bin, ich bin, ich bin. Vielen Dank.